Und frisch erholt am nächsten Tag geht's weiter hier bei Legend of Zelda Twilight Princess HD. Und ist gerade interessant, dass ich gerade festgestellt habe, wenn das Spiel neu startet, dann startet man mit vollen Herzen. Ich kann mich zwar irren, aber ich habe so in Erinnerung, dass man bei Twilight Princess im Original nicht mit, also dass halt die aktuell einzelnen Herzen und den Schaden, das den halt mitgespeichert hat. Übrigens schon der Grafikbug da, immer so schön zu sehen bei der Säule. Das Wasser in den Rand hinauskommt. Naja, egal. Gut, letzter Part war ziemlich viel auf meiner Seite. Muss natürlich viel besser werden wieder. Und daher erstmal die Karte angucken. Ja, nicht gerade so außerkräftig. Ich meine, wir sehen noch einen Wolf. Nicht gerade ganz geil. Wir müssen ihn in die Finsternis aufhalten. Wie sollen wir das machen? Fragen wir Fragen. Und, was willst du jetzt machen? Oh mein Gott, das ist unser Schatten. Das einfach wäre weg. Ich hatte es gehofft. Eins muss ich dir sagen, es bringt nichts, wenn du hier versuchst, einen Helden zu spielen. Das Gebiet jenseits der Brücke ist bereits von Schatten überzogen. Und da kommst du nur hinein, wenn ein Wesen der Finsternis dich hineinzieht. Kurz gesagt, du brauchst die Hilfe von jemandem wie mir, um die Schatten zu betreten. Na. Wenn du deinen Freunden also helfen willst, dann tust du besser, als ich dir sage. Kapiert? Ob wir erfolgreich sind, hängt ganz allein davon ab, ob du auch brav bist. Na, kleines Hündchen? Denk nicht, dass du ein paar nette Worte ausreichen, um mich zu überzeugen. Hm? Alles, was ich im Moment brauche, sind ein gutes Schwert und ein Schild, der zu mir passt, vor allem schön rot hervorgehoben. Nein, du weißt, was das heißt, wa? Hehe. Was willst du tun? Während wir hier reden, breiten sich die Schatten weiter aus. Los, mach schon hin! Also weiß nicht, ich sehe da nichts von wegen Schatten ausbreiten. Wohl schon ein bisschen düster. Naja, wenn wir sagen, zurück ins Dorf, es hieß ja Schwert Schild. Waren noch viele Treffer. Das geht hoffentlich bald schon wieder ein bisschen anders. Gut, wir sehen es hier wieder so ein paar Moblin-Viecher, also ist nicht alles Friede, Freude, Eierkuchen hier. Obwohl dieses Gebiet eben noch nicht von Schatten, naja, befallen wurde, sag jetzt mal. Ich meine, wo ein Schwert ist, kann man sagen, schon denken, aber ein Schild. Jo, einfach ein bisschen hin und her springen, dann klappt das schon. Gut, das hätten wir um meinem Haus herum, also, war. Ist immer eine schöne Scheiße. Da kann ich rein, in der Gestalt hier, wir gehen mal mit der Laterne rein. Naja, wisst schon. Warte! Ein Eichhörnchen, wollte ich sagen, wegen der Truhe da unten noch in unserem Haus. Das Wissling hast du ganz schön Saus gegeben, bravo! Die Typen haben den ganz weit verhüstet, das Dorf auch. Sogar die Kinder aus dem Dorf haben sie entführt. Na, du bist einfach ein Guten, das merkt man direkt. Schließlich riechst du genau wie die Bäume von Ordon. Wenn Schwierigkeiten kommen, sprich am besten mit den Tieren im Dorf, ja? Keine Sorge, wir Tiere verstehen uns untereinander. Du bist also nicht allein. You're not alone. Gut zu wissen. Good to know. Oh nein, was für ein Elend. Ach Kinder, wo seid ihr nur? Vergeht eurem Vater diesem törichten Taugenichts. Das ist er in der Tat. Ist das da hinten der Bürgermeister? Naja, das Problem ist natürlich, sie erkennen uns nicht, also wie komme ich jetzt da am besten? Ach, du hast ein Schild! Psst, du bist zu laut! Ein Schild? Ist ja wieder besser? Ist auch zwar ein bisschen wütend. Ah ja, ich meine, das im Original von darüber noch ein paar Herzen gewesen. Egal, bislang klappt es auch so ganz gut. Waren sowieso nur 2 Gegner. Ne, 3 waren es. Wie kann ich mich nicht anschleichen? Komm, dieses Ding zu holen, du willst tun. Ich
Ich höre euch nicht gut. Warum ist das Ding zu holen? Du weißt schon. Noch ein bisschen lauter, ja. Dieser Schild ist dann auch bei dir zu Hause, oder? Ja klar, der muss irgendwo in der oberen Abstellkammer sein. Na dann geh und bring ihn her. Mo ist ja verletzt, also werde ich mich auf die Suche nach Kindern machen. Mo haben sie erwischt, obwohl er ein Schwert hatte. Und Waffen hast du doch keine Chance. Keine Sorge, das Schwert haben wir das der königliche Familie als Geschenk überbringen wollten, ist noch im Moos Haus. Na gut, dann sagst Bro, also gut, die holt dann jetzt den... Mein Monster, nicht so weg. Wieso Monster? Ich bin doch der nette Junge von nebenan. Ja, das mal nicht interessant ist. Hehe. Also eine Bande von Schwachköpfen. Also, wie willst du da hochkommen? Na? Welchen Weg sollen wir nehmen? Wie wär's mit dem direkten? Das ist der Hund. Also, der wäre die Katze, aber es ist der Hund. Spazieren gehen bei Nacht ist echt der Wahnsinn. Wer kann ich ja heute wieder was Tolles finden? Löcher graben und Schätze finden ist immer das Allergrößte. Wuff, wuff. Mit dem X-Gespür muss man nur genug suchen und dann mit Y graben, dann findet man immer etwas. Yo, XY. Ein Monster! Wollte schon jeder unser Dorf überfallen? Gib uns unsere Tochter zurück! Hier, take this! Oh, der Falke, unser alter Freund. Du, Falki, ich bin's, ja. Also, wir kennen uns ja. Wow! Okay, scheinbar nicht. Ich muss da... Dadurch geht's. Das ist aber eine freundliche Katze. Sag mal, bist du etwa von dem Falken angegriffen worden? Entschuldige, der Mann, der den Falken gerufen hat, das ist das Herrchen von meinem Frauchen. Das Herrchen von meinem Frauchen. Wer kann sich von hinten anschlagen, um ihn zu erschrecken? Das hatte ich eigentlich auch vor. Mit Minas Hilfe müsste es eigentlich auch gelingen. Also gut, von hier aus klettert am besten aufs Dach und überrascht den Alten. Hehe. Wenn nur noch die Welt herabsehen, der wird noch wundern, was er davon hat. Hehe. Oh, Midnight, du bist so fies. Wuff. Okay. Heulen. Kann heulen? Geil, wa? Ist eigentlich noch ein bisschen zu früh, wa? Da kann ich jetzt in der Gestalt auch den Falken rufen. Ja, es ist das Lied. Der Wolfsgesang. Falki, wir brauchen dich. Du bist doch Michael, oder? Entschuldigung, dass ich vorhin angegriffen habe, aber wenn man mich mit diesem Gras ruft, habe ich einfach keine freie Wahl. Natürlich, ihr versteht's, wa? Mit dem Gras rufen, der Ruf des Grafes, aber keine freie Wahl mehr, es muss einfach sein. Ich dachte, da flötet jemand auf einem Gras, deshalb bin ich gekommen. Muss wohl eine Stimme gewesen sein. Nur als Geste Entschuldigung, wenn du mich an einem anderen Ort rufst, kann ich vielleicht behilflich sein. Vielleicht. Vielleicht aber auch nicht. Wer weiß das schon? Also dann, Freunde, holen wir uns mal den Schild, den Mina unbedingt braucht. Wobei ich mich schon frage, warum braucht sie ein Schild? Wir brauchen ja auch keinen, wir sind ja ein Wolf, also so gesehen. Dann haben wir endlich mal hier schöne Betten und so weiter, sonst sehen wir gerade nichts. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Das ist der Schild. Und runter damit. Du hältst ein Ordenschild. Drücke ZL, um ihn zu wenden. Er verbrennt, wenn du mit dem Feuer in Kontakt kommst. Ja, halt so ein Holzschild von früher. Sehen die billig aus. Also gut, und jetzt das Schwert. Du findest das bestimmt schnell, oder? Es ist ja Mo's Haus. Wir wissen noch, wo Mo ist. Natürlich auch, wer Mo ist. Oh, man kann gar keine Tür aufmachen. Hä? Geh halt hier raus.
Ja, ist auch so umständlich, wa? Was ist das für ein Geräusch? Sind das etwa... Sind die Kinder zurückgekommen? Schau mich noch mal draußen um. Geh du lieber rein ins Haus. Das Schwert von Hofen Hyrule liegt auf dem Sofa. Wenn der Bürgermeister es holen kommt, gib es ihm. Oh Mo, du bist doch verletzt. Vor allem gerade interessant, er trägt ja bereits ein Schwert auf dem Rücken. Was ist denn das für ein Schwert? Ich dachte eigentlich, das wäre das, was er... Okay, ihr seht, der macht seine Patrouille jetzt da. Daher wäre eigentlich unsere Aufgabe, an ihm vorbeizugehen. Ihr könnt direkt von Anfang an schon hier rum. Weil man sieht, er ist ziemlich langsam. Und daher haben wir eigentlich genug Zeit, um ihn auszutricksen. Zumindest in der Theorie. Alles gekrisselt hier. Da sind wir jetzt hier aber in der HD-Version natürlich viel, viel deutlicher. Ich glaube, wir sind noch zu nahe dran und bereits vorbei. Das Evil Chicken. Nanu, neu hier? War? Gar nicht mal so dumm von dir, die Restaurant mit den wichtigen Leuten bekannt zu machen. Also quasi bei mir. Du willst was etwas das Dorf erfahren? Ich kann dir alles erzählen, was du wissen willst. Was meinst du? Von mir aus. Der Typ Mo im Hintergrund so, eingefroren. Für gewöhnlich ist es hier ein ganz normales, ruhiges Dorf, aber heute gab es ziemlichen Ärger. Du glaubst doch nicht, Monster an das Dorf überfallen und die Kinder entführt. Übrigens, irgendwie siehst du auch ein wenig monströs aus. Oh ne, in den Haaren. An der Stelle wäre vorsichtig. Die Leute in dieser Stadt können ziemlich allergisch auf die reagieren. Ich bin sogar ein Huhn. Kikiriki. Ne, du bist ein Hahn. Okay. Ja. Das müsste bereits reichen, Leute. Das war halt echt vorm Haus. Frosch. Quack, quack. Ich dachte nicht, dass jemand mit mir reden würde. Ich weiß auch gar nicht, was ich sagen soll. Tut mir echt leid. Einer der redegewandten Sorte. Ein weiteres Hühnchen. Nanu, ein Wolf in der Fulmennacht. Wie romantisch. Das wirkt sich hinter dieser Erscheinung. Ja, und jetzt zur Zeit nach dem Dorf ist, da kann man schon nicht grübeln, wa? Du gefällst mir, ein Haugefrat ein scharfes Gespür. Okay. Aber interessant ist, wir hatten bereits in der Link to the Past, hatte sich ja Link in der Schattenwelt, zumindest in der dortigen Schattenwelt, ja auch in ein Tier verwandelt, aber das war halt ein Hase. Ein pinkes Häschen. Da gab es eine Anspielung mit, naja, halt, Link Between Worlds, nicht der Link to the Past. Moment, das hat er falsch gesagt, war. Ja, Link to the Past, doch, Link to the Past, das Spiel, wo sich Link verwandelt hat in einen pinken Hasen. Und in A Link Between Worlds gab es da halt so, ja, ein Easter Egg bzw. einen Hinweis darauf. Und es sieht für eine Princess ein majestätischer Wolf. Natürlich auch viel cooler war als so ein kleiner Hase. So, mal gucken, ja, hier komme ich rein, sehr schön. Ins Haus hineinbuddeln, er muss aber gewaltig ziehen jetzt. Und ein schönes Bild im Hintergrund. Und da haben wir auch schon das Schwert. Sieht genau gleich aus. Das Ordensschwert. Mo hat es als Geschenk für den Hof von Hyrule angefertigt. Also lieben Mo. Wunderbar, damit sind unsere Waffen komplett. Wenn du dir Mühe gibst, bist du richtig zu gebrauchen. Das ist damit unser kleiner Exkurs. Jetzt führt dich in die faszinierende Welt der Schatten. Du sollst noch einmal in den Wald gehen, indem du in diese Gestalt verwandelt worden bist, ja? Bis gleich. Okay, gut, wie kommen wir jetzt wieder raus? Naja. Geht nur mit Gespür, ist klar. So ein Wald, also guter Speicher. Trotzdem mal, man weiß ja nie. Bereits ausgerüstet hier. Oder ein Schild. Wollen wir gerade fragen, und hier. Also wäre diesmal so, wa? Weil eigentlich, obwohl. Ja, geht natürlich auch so. Entschuldigung. Ich war gerade ein bisschen verwirrt, weil eigentlich wegen Schild und Schwert und so müssten sich eigentlich ersetzen jeweils. Jo, nochmal ganz kurz fortsetzen. Jetzt an ihr vorbei. Mo ist mir eigentlich auch gerade egal. Dann wissen wir direkt aus dem Dorf hinaus. Hallo Mo. Der macht ja gar nichts mehr. Verarschen? Offenbar schon. Und wo ist eigentlich unser liebes Eponalein? Oh, das ist auch weg.
Nichts als Probleme hier. Vor allem interessant, in der Schattenwelt hatten wir es mit so Schattenwesen zu tun. Und hier, sag ich mal, in der Lichtwelt, wenn man es mal so bezeichnen möchte, mit Bocklins. Also von dem her. Oder wenn nicht der Bocklins zu Schattenwesen? Nee, kann irgendwie nicht sein. Warte! Komm zu meiner Quelle. Wer ruft da? Deine Erscheinung, eine dunkle Kraft. Komm zu mir, nur zu mir. Das war eine geile Falle. Achtung, ein Wesen der Finsternis. Ich spüre, dass es näher kommt. Es ist nicht meine Schuld, Alter. Was sagst du? Jupp. Wow! Wer bist du für ein Teil? Man sieht, ich bin hier irgendwie eingesperrt. Ich bin schon auf den Arsch. Tschüss. Wieder zurück und... Neues Portalputz, neue Farbe. Hä? Ach du heilige Scheiße, sieht das episch aus hier in HD. Eine Ziege aus Licht. Tapferer Jüngling. Wohl sehr eine Mischung aus Ziege und Mann, wie ist das Viech schon etwas? Nacktmull, genau. Ich bin Latuan, einer der 4 Lichtgeister, im Auftrag der Göttinnen Hyrule mit Licht erfüllen. Aber interessant, war bei Skyward Sword waren es irgendwie, ja, halt die Drachen, das ist gut auch im Auftrag der Göttinnen im Prinzip, oder vor allem halt der ursprünglichen Göttin Hylia und dann, was denn eigentlich sonst? Das Ocarina of Time hat Schloss macht eigentlich nichts, nicht halt Lichtgeister. Dieser Dämon, den du gerade niedergerungen hast, gehört zu den Wesen der Finsternis. Sie rauben uns Lichtgeistern unsere Kraft. Alter, wenn es so langsam runterspult und dann noch diese Musik im Intro, ist einfach nur total episch. Schon ist alles Licht aus Hyrule gewichen, da es von den Wesen der Finsternis geraubt wurde. Die Gebiete, welche die anderen Lichtgeister schützten, sind von den Schatten bedeckt worden. Aber den Viren, die kennen natürlich auch noch. Wenn niemand diese Wesen aufhält, wird bald nicht nur Hyrule, sondern die ganze Welt des Lichts von Schatten verhüllt sein. Und das ist nicht geil, Mann. Um die Welt vor dem König der Schatten zu retten, musst du ihr das verlorene Licht zurückbringen. Und das bedeutet, du musst die 3 Lichtgeister erretten, die in den Schatten gefangen sind. Cool, gibst du dafür meine menschliche Gestalt zurück? Du musst wissen, der Einzige, der dazu in der Lage ist der Auserwählte. Du
Du bist der Chosen One. Dir selbst ist sie wohl noch nicht bewusst. Die unglaubliche Kraft, die dir gegeben ist. Ja, ich kann mich wohl verwandeln. Geil. Wer einmal von den Schatten berührt wurde, der verliert seine ursprüngliche Gestalt. Unwiderruflich. Nein, das muss für immer so sein. Aber wenn du dich in Tiergestalt zum Wald von Faerûn begibst und den Lichtgeist dort befreist, dann und nur dann wird der Lichtgeist seine Macht zurückgewinnen und dir deine ursprüngliche Gestalt wiedergeben können. Das ist ja geil und so, keine Frage, aber du hast eine volle Power zurück, oder hattest du schon immer, oder jetzt erst wieder, ist mir eigentlich egal. Du bist auch ein Lichtgeist, du hast eine volle Power, also mach mich wieder zum Menschen. Du bist der schwächste von allen Vieren. Ja, so wie es aussieht schon. So viel zur Ziege aus Licht. Ja. Das hat mal ganz geil geklappt. Ja, schöne Scheiße. Und jetzt mit Entschuldigung. Falscher Knopf. Wenn die Leute einfach retten willst, musst du noch einmal in die Schatten. Erinnerst du dich noch an den Wald, in dem du diese Gestalt genommen hast? Aber natürlich erinnerst du dich, oder? Wie gesagt, das immer so vergessen heute. Gut, wir merken also, es gibt unterschiedliche Lichtgeister. Der hier sieht eigentlich ganz cool aus und so weiter, aber es ist totale Pfeife. Der kann nichts und daher ja, müssen wir uns halt zum nächsten begeben. In der nächsten Folge werden wir ihn hoffentlich schon befreien können und dann auch hoffentlich auch unsere menschliche Gestalt zurückbekommen, mit Schild und Schwert ausgerüstet, und dann geht halt das eigentliche Zelda-Abenteuer wie gewohnt erst so richtig los. Ich meine, da muss man sich mal reinziehen, der ganze Prolog hier eigentlich so gewaltig, und dann ja, und dann hoffentlich endlich, wie bereits erwähnt, Link, mach Sitz. Mit Schild und Schwert natürlich auch endlich mal den ersten Tempel betreten. In diesem Sinne nochmal danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.